Auf einer Prärieebene am Oberlauf des Missouri waren viele Zelte in einer großen Runde aufgeschlagen. Zu Festen und Wettspielen hatten sich alte Feinde einmal friedlich versammelt. Siksikan, Assiniboine und sogar Dakota. Es war schon später Abend. Die Väter sagten noch freundliche Worte zu Frauen und Kindern. Dann breitete sich überall der Schlaf aus. Überall? Nein. Zwei Zelte gab es, in denen noch Augen offen blieben und die Gedanken nicht zur Ruhe kommen wollten. Ein Siksikan-Zelt und ein Dakota-Zelt. Aus dem Siksikan-Zelt trat eben ein junger 20-jähriger Krieger, hochgewachsen, schlank, sehnig. Um den Hals trug er eine Kette aus Krallen des Grizzlybären. Sein Pferd, ein halbwilder Falbhengst, war vor dem Zelt angepflockt. Der junge Krieger machte den Mustang los, schwang sich auf und ritt im Galopp hinaus in die nächtliche Prärie. Der Reiter achtete nicht darauf, dass ihm aus dem Zelt, das er verlassen hatte, zwei Augen nachspähten. Aber ein anderer rief das spähende Mädchen an. Sidobanaki. Meine junge Schwester.